Jessica und Mitesh Patel waren ein indisches Ehepaar, das in der Stadt Middlesbrough in der Grafschaft North Yorkshire im Bezirk Teesside im Nordosten Englands lebte. Die 34-jährige Jessica und der 37-jährige Mitesh kannten sich seit ihrer Kindheit und waren seit 9 Jahren verheiratet. Gemeinsam eröffneten sie eine Apotheke in der Nähe ihres Hauses. Jessica wollte schon immer Mutter werden und die Heirat mit Mitesh schien ihr die beste Chance zu sein, ihren Traum zu verwirklichen, doch die Homosexualität ihres Partners führte letztlich zum Scheitern dieses Traums. Jessica Patel wurde in einer großen hinduistischen Gemeinde in Leeds, Yorkshire, im Norden Englands, geboren. Die hinduistische Gemeinschaft in Leeds, die 2005 gegründet wurde, um den Glauben und die Kultur ihrer Bürger zu unterstützen, hatte sich zum Ziel gesetzt, das Bewusstsein für den Hinduismus zu schärfen, ihn zu verherrlichen und Wissen darüber zu verbreiten. Die Hauptaufgabe der Gemeinschaft bestand darin, die hinduistische Dharma zu bewahren, zu schützen und zu fördern, mit anderen Worten die religiöse Pflicht zu erfüllen. Jessica war die älteste von 6 Geschwistern. Von 2002 bis 2003 studierte sie an der De Montfort University in Leicester, wo ihre Liebesgeschichte mit Mitesh begann, obwohl sich die beiden bereits seit ihrer Kindheit kannten. Als Kinder spielten sie zusammen und Mitesh wurde Jessicas erste große Liebe. Zunächst trafen sich die jungen Leute heimlich, ohne dass ihre Familien davon wussten. Später musste Jessica ihr Studium unterbrechen, um ihre Familie zu versorgen und sich um ihre Mutter zu kümmern, bei der Brustkrebs diagnostiziert worden war. In dieser für sie schwierigen Zeit entwickelte sich die Beziehung zu Mitesh weiter. Mitesh war ein freundlicher, geselliger junger Mann, der Jessica ständig mit Geschenken überraschte und sie mit Teddybären überschüttete. Er war es, der ihr während der Krankheit ihrer Mutter und nach deren Tod Trost spendete. Im Juli 2005 schloss Jessica ihr Studium an der De Montfort University ab und immatrikulierte sich bereits im folgenden Jahr im September 2006 an der University of Manchester, um Pharmazie zu studieren, ein Studium, das sie 2010 abschloss. Im Jahr 2008 bat Mitesh Jessicas Vater um ihre Hand. Zunächst lehnte der Vater ab, da er der Meinung war, dass Mitesh nicht gut genug für seine Lieblingstochter sei. Dann gab er jedoch seine Zustimmung, da er erkannte, dass Jessica trotz seiner Ablehnung nicht vorhatte, sich von ihrem Geliebten zu trennen. Schließlich heiratete das Paar im Juni 2009. Die prächtige Hochzeit fand im Garten des Familienanwesens in Leeds statt. Auf den Fotos von der Trauung ist die glückliche Braut zu sehen, die die Gäste mit einem atemberaubenden Sari blendete, einem traditionellen indischen Kleid, dessen Länge bis zu 8 Meter betragen kann. Das Kleid wird um die Taille gewickelt, sodass ein Ende über die Schulter fällt und der mittlere Teil des Bauches sichtbar bleibt. Das Sari gilt als Ikone der hinduistischen Kultur. Familie und Freunde beschreiben Jessica als selbstlose und freundliche junge Frau, die niemals jemandem etwas Böses getan hat. Einmal sagte sie zu ihrem Onkel, dass sie ihn von seinem Krebs heilen würde, wenn sie nur könnte. Jess, wie sie liebevoll genannt wurde, war immer geduldig und ruhig, und es war leicht, mit ihr zu lachen, weil sie einen ausgezeichneten Sinn für Humor hatte. Jessica glaubte an die Liebe und war eine Träumerin. Als Teenager sah sie sich zusammen mit einer ihrer Schwestern Dutzende von Bollywood-Filmen an und träumte davon, sich eines Tages zu verlieben und eine Familie zu gründen, ganz wie in den romantischen Geschichten, die sie auf der Leinwand sah. Tatsächlich wollte sie unbedingt Mutter werden, das war ihr sehnlichster Wunsch, und um ihn zu erfüllen, wählte sie Mitesh zum Ehemann. Die Familie sah, wie sehr Jessica sich von ihren anderen Schwestern unterschied. Sie war nicht nur äußerlich schön, sondern auch von selbstloser Seele. Jessica unterstützte alle um sie herum und schenkte den Menschen unübertroffene Güte und Großzügigkeit. Da sie das erste Kind ihrer Eltern war, war ihre Geburt für sie eine große Freude, und ihr bezauberndes Lächeln spiegelte ihre zarte und unschuldige Natur wider. Selbst in schwierigen Zeiten, als Jessica die Krankheit und den Tod ihrer Mutter durchlebte, schaffte sie es, durchzuhalten und verlor ihre Ambitionen nicht. Jessica gelang es, alle Hindernisse auf dem Weg zu ihrer Berufung, Apothekerin zu werden, zu überwinden. Ihre Kollegen sahen in ihr eine wertvolle medizinische Fachkraft, die die wahre Bedeutung ihrer Aufgaben verstand, Menschen zu helfen und die Welt jeden Tag ein bisschen besser zu machen.
Jessica und Mitesh lebten in der Stadt Halifax, nicht weit vom Haus der Eltern der jungen Frau und anderen Verwandten in Yorkshire und den Midlands entfernt. Im Jahr 2014 zogen sie nach Middlesbrough, einer Stadt, die mehr als 70 Kilometer von Jessicas herzlicher Familie entfernt lag. Im Februar 2010 erkrankte Jessicas Großvater schwer und wurde in ein Hospiz gebracht, wo er bald darauf verstarb. Während seiner letzten Tage musste die Familie ständig an seinem Bett Wache halten. Alle taten dies außer Jessica, die jedoch näher an dieser Einrichtung wohnte als die anderen und ihren Großvater dennoch nur flüchtig besuchte. Ihrer Schwester Minal gestand sie, dass Mitesh ihr nicht erlaubte, zu viel Zeit im Krankenhaus zu verbringen. Mehr noch, während eines Streits über die Besuche bei ihrem Großvater kam es sogar dazu, dass Mitesh Jessica eine Ohrfeige versetzte. Genau dieser Vorfall war der Ausgangspunkt für eine Reihe von Beleidigungen und Handgreiflichkeiten sowie für Würgegriffe und das Werfen verschiedener Gegenstände auf sie. Zu dieser Zeit arbeitete Jessica in einer Apotheke in Bradford, West Yorkshire. Dort vertraute sie einem Kollegen ihre Vermutungen über die sexuelle Orientierung ihres Mannes an. Ihr waren die langen Telefongespräche von Mitesh mit anderen Männern aufgefallen. Als sie einmal in den Urlaub fuhren, verbrachte er die ganze Nacht in Gesellschaft des Reiseleiters. In der Folge verließ Mitesh wiederholt das Ehebett, wenn einer seiner Freunde bei ihnen zu Hause blieb. Jessica teilte ihre Zweifel mit einer ihrer Cousinen. Sie erzählte ihr, dass ihr Mann jedes Mal, wenn er im Schlafzimmer telefonierte und sie ins Bett gehen wollte, sofort den Raum verließ und das Gespräch an einem anderen Ort fortsetzte. Manchmal war er bis 4 Uhr morgens weg. Während Jessica im Dezember 2012 mit ihrer Familie im Urlaub war, entdeckte ihre jüngere Schwester Divya in Miteshs Telefon eine Unterhaltung mit einem Mann, in der sie den Satz „Ich liebe dich auch“ fand. Es war völlig offensichtlich, dass es sich um eine gegenseitige Liebeserklärung handelte. Jessica weigerte sich, das zu glauben. Sie war fest entschlossen, ihre Ehe trotz der Informationen, die ihr vor Augen geführt worden waren, zu retten. Da Jessica das Passwort für Miteshs Handy nicht kannte und er es nie aus der Hand legte, gelang es ihr nicht herauszufinden, mit wem er sprach. Das Einzige, was Jessica wagte, war, die Angelegenheit mit Miteshs Bruder zu besprechen. Das Gespräch führte zu einer Familienversammlung, bei der kein Wort über Miteshs sexuelle Orientierung verloren wurde. Mehr noch, Jessica selbst bekam es zu spüren. Sie wurde für die Probleme in ihrer Ehe verantwortlich gemacht. Unterdessen zerstörte die Realität weiterhin gnadenlos Jessicas Träume vom Glück. Laut ihrem Cousin wurde ihr plötzlich klar, dass sie und ihr Mann in den letzten 10 Monaten kein einziges Mal intim miteinander gewesen waren. Zu diesem Zeitpunkt dachte keiner von beiden, dass diese Phase der Enthaltsamkeit über Jahre andauern würde. Im April 2015 mieteten Jessica und Mitesh die Apotheke Roman Road in Middlesbrough. Und bereits im folgenden Jahr, 2016, zogen die Eheleute in den Vorort Linda, wo sie ein Haus kauften und renovierten. Jessicas Wunsch, Mutter zu werden, war trotz allem nicht verschwunden. Nach 6 Jahren Ehe, in der es fast keine Intimität gab, entschied sie sich im Oktober 2015 für eine künstliche Befruchtung, da eine natürliche Empfängnis nicht in Frage kam und die Beziehung zu Mitesh immer angespannter wurde. Im April 2016 wandte sich Jessica an Ärzte. Sie klagte über Nervosität und regelmäßige Panikattacken, woraufhin der Arzt sie zu einer kognitiven Therapie schickte. Bei Jessicas nächstem Besuch in der Klinik im September 2016 verschrieb ihr der Arzt Antidepressiva. Sie träumte immer noch davon, Mutter zu werden, obwohl sie erneut kompromittierende Nachrichten und Fotos auf Miteshs Handy gefunden hatte. Mitesh selbst kommunizierte stundenlang mit Nutzern einer Dating-App für Schwule und Bisexuelle. Es war das Jahr 2017, als Jessica beschloss, mit ihrem Mann zu sprechen und ihm zu helfen, seine Homosexualität zu akzeptieren. In einer schriftlichen Nachricht bat sie ihn, ehrlich zu sein und versprach, ihm alles zu vergeben. Doch Mitesh begann, die Vorwürfe zurückzuweisen und behauptete, er habe nichts Falsches getan. Außerdem versicherte er Jessica, dass er sie liebe, dass sie die einzige in seinem Leben sei und dass er für immer mit ihr zusammenbleiben wolle. Jessica schlug daraufhin vor, die Vorbereitungen für die IVF abzubrechen, doch Mitesh lehnte diese Idee kategorisch ab. Es kam sogar so weit, dass ihr Mann ihr mit Scheidung drohte, falls die künstliche Befruchtung abgebrochen würde.
Das Ehepaar setzte die Therapie in der Fertilitätsklinik des James Cook University Hospital fort, wohin sie von ihrem Familientherapeuten überwiesen worden waren. Parallel zu Jessicas Versuchen, schwanger zu werden, nutzte Mitesh die Apotheke, in der er zusammen mit seiner Frau arbeitete, für seine romantischen Treffen. Er küsste seine Geliebte leidenschaftlich, während die Videokameras ausgeschaltet waren, buchstäblich direkt hinter dem Rücken seiner Frau. Außerdem nahm Mitesh Medikamente ein, um die Anzahl seiner Spermien zu verringern, sodass Jessica unter keinen Umständen auf natürliche Weise schwanger werden konnte. Mitesh machte keinen Hehl aus seiner Verachtung für Jessica. Während der Arbeitszeit in der Apotheke schrie er sie in Anwesenheit von Kunden und Mitarbeitern ungeniert an und beleidigte sie, was sie zu Tränen rührte. Er ließ sich gehen, schlug mit den Türen, warf mit Gegenständen um sich und trat gegen die Vitrinen mit zerbrechlichen Fläschchen in der Praxis. Einmal bemerkte einer der Apothekenmitarbeiter, dass Jessica humpelte und fragte sie, was ihr passiert sei. Sie antwortete, dass sie einen blauen Fleck am Bein habe. Einige Tage zuvor hatte Mitesh einem der Mitarbeiter gestanden, dass er seine Frau mit einem Handy beworfen und ihr dabei das Bein verletzt hatte. Außerdem hatte er gelogen, dass Jessica mit Zwillingen schwanger gewesen sei, jedoch eine Fehlgeburt erlitten habe. In der Zwischenzeit sprach Jessica immer weniger über ihre Probleme und wirkte verängstigt, wenn es um ihre Ehe ging. Trotzdem erzählte sie ihrer jüngeren Schwester, dass sogar Miteshs Mutter begonnen hatte, sie offen zu beleidigen. Dann gestand sie ihrem Onkel, dass ihre Beziehung zu Mitesh freudlos war und sie nicht glücklich sei. Dabei bat sie ihn, ihrem Vater nichts von ihrem Geständnis zu erzählen und fügte hinzu, dass sie daran arbeite, ihre Ehe zu stärken und auf Besserung hoffe. Die 4. und letzte IVF-Behandlung im Mai 2018 war erfolgreich. Insgesamt wurden 3 Embryonen befruchtet und im Juni stand Jessica die Implantation bevor. Voller Glück teilte Jessica die frohe Botschaft mit ihrer Familie. Endlich ging ihr Traum, Mutter zu werden, in Erfüllung. Jessicas Traum wurde in der Nacht zum Montag, dem 14. Mai 2018, zum Albtraum. Jessica und Mitesh waren gerade aus ihrem Urlaub auf Fuerteventura zurückgekehrt, der zweitgrößten Insel der Kanarischen Inselgruppe im Atlantik, etwa 100 Kilometer vor der Nordküste Afrikas. Alles geschah bereits am Tag nach ihrer Rückkehr von der Reise. Jessica war auf dem Weg nach Hause von ihrer üblichen Schicht in der Apotheke. Es war etwa 19:10 Uhr. Die junge Frau wurde genau in dem Moment angegriffen, als sie die Schwelle ihres Hauses überschritt. Der Angreifer war keineswegs ein Einbrecher, der sich Zugang zum Haus verschafft hatte. Es war Mitesh. Er griff nach einer Spritze und injizierte Jessica eine Dosis Insulin. Dann begann er, sie mit einer Plastiktüte aus dem Supermarkt Tesco zu würgen. Er wickelte die Plastiktüte fest um ihren Hals und würgte Jessica so stark, dass er ihr die Kehlkopfknochen brach. Obwohl sie sich wehrte und mit ihren Fingernägeln an Miteshs Hals kratzte, starb sie innerhalb von 20 Minuten nach Beginn des Angriffs. Einige Minuten nach dem Mord fesselte Mitesh die Hände und Füße seines Opfers mit Klebeband und begann, Jessicas Sachen auf dem Boden zu verstreuen. Mit Hilfe des Chaos in der Wohnung versuchte er, einen Einbruch vorzutäuschen. Nachdem er damit fertig war, bestellte Mitesh eine Pizza zum Mitnehmen in einem Restaurant in der Nähe seines Hauses. Er fuhr mit seinem Auto zum Restaurant und stellte sicher, dass es im Blickfeld der Überwachungskameras war, um sich ein Alibi zu verschaffen. Während er im Auto saß, schrieb er Jessica eine Nachricht, dass er Pizza kaufen gegangen sei. Anschließend kehrte Mitesh nach Hause zurück und wählte um 20:22 Uhr die britische Notrufnummer 999. Er berichtete dem Telefonisten aufgeregt, dass jemand in sein Haus eingebrochen sei, um es auszurauben, dass seine Frau verletzt sei und bewusstlos auf dem Boden liege, mit Klebeband an Händen und Füßen gefesselt. Als Jessicas Familie 2 Tage nach dem Mord am Tatort eintraf, ahnte sie jedoch nicht, dass Mitesh der Mörder war. Jessicas Schwester Minal bot dem Witwer Trost an. Sie setzte sich neben ihn auf das Sofa, nahm seine Hand und umarmte ihn. Ohne zu zögern legte er seinen Kopf an ihre Schulter, um zu zeigen, wie sehr er um den Tod seiner Frau trauerte. Niemand konnte ahnen, dass der leidende Mitesh der Mörder von Jessica war. Die einzigen, die sich nicht so leicht täuschen ließen, waren die Polizisten, die sofort mit den Ermittlungen begannen. Obwohl Mitesh auf Einbruch und Raub bestand, fand die Polizei dafür keine Beweise.
Außerdem zeigten die Aufzeichnungen der Überwachungskameras eindeutig, dass Jessica und Mitesh die einzigen waren, die in dieser Nacht das Haus betreten hatten. Als die Beamten Mitesh nach den Kratzern an seinem Hals fragten, antwortete er ihnen, dass diese durch einen Unfall beim Training im Fitnessstudio verursacht worden seien. Die Polizei von Cleveland fand 4 Insulinspritzen in einer Laptoptasche, die Mitesh gehörte. Eine dieser Spritzen war leer. Außerdem fanden die Ermittler Klebeband, das identisch mit dem war, mit dem Jessicas Hände und Füße gefesselt worden waren. Ein weiterer wichtiger Durchbruch in dem Fall war die Analyse der Gesundheits-App auf dem iPhone, die Mitesh und Jessica auf ihren Mobiltelefonen installiert hatten, um ihre Gesundheit zu überwachen. Mithilfe der App lassen sich detaillierte Informationen über die körperliche Aktivität des Benutzers während des Tages nachvollziehen, insbesondere über die Anzahl der zurückgelegten Schritte. Die App zeichnete Miteshs Bewegungen im Haus auf, wie er mehrfach die Treppe hinauf und hinunter lief und von einem Zimmer zum anderen eilte. Im gleichen Zeitraum verzeichnete die App auf Jessicas Handy keinerlei Aktivität. Der Grund dafür war, dass Mitesh zu diesem Zeitpunkt das Haus durchsuchte, um den Eindruck eines Einbruchs zu erwecken. Erst nach Jessicas Tod registrierte seine App exakt 14 Schritte. Dies geschah in dem Moment, als Mitesh ihr das Telefon wegnahm und es in der Nähe des Hauses wegwarf. Er wollte den Ermittlern den Eindruck vermitteln, dass ein unbekannter Täter es bei seiner Flucht verloren habe. 3 Tage nach Jessicas Tod wurde Mitesh verhaftet und wegen Mordes angeklagt. Während des Verhörs sagte der Täter den Polizisten, dass er nicht versucht habe, sie künstlich zu beatmen, weil er verwirrt gewesen sei und in Panik geraten sei. Die Ermittler untersuchten Miteshs Suchaktivitäten bei Google in den Wochen vor dem Angriff. Es stellte sich heraus, dass das Verbrechen keineswegs das Ergebnis eines außer Kontrolle geratenen Streits mit Jessica war. Im Gegenteil, Mitesh hatte die Tat über mehrere Monate hinweg vorbereitet. In der Internetsuchmaschine gab Mitesh Suchanfragen wie: Können 3 Milliliter Insulin einen Menschen töten? Wie erstellt man ein forensisch-medizinisches Gutachten? Hinduistische Beerdigung der ermordeten Ehefrau und Haus in Australien kaufen ein. Warum er nach einem Haus in Australien suchte, wurde später klar. Es stellte sich heraus, dass Mitesh bereits 2 Jahre nach seiner Heirat begann, ein Doppelleben mit seinem Geliebten namens Omid Patel zu führen. Sie lernten sich über eine Dating-App kennen. Doch im Jahr 2016 wanderte Omid nach Australien aus. Von diesem Moment an begann Mitesh davon zu träumen, nach Sydney zu seinem Freund zu ziehen, den er als seinen Seelenverwandten betrachtete. Einmal ging Omid sogar so weit, dass er in Anwesenheit von Jessica bei Mitesh übernachtete. Miteshs Bindung zu diesem Mann war so stark, dass er plante, Jessicas eingefrorene Embryonen zu verwenden, um mit Omid ein Kind zu zeugen, wobei er ihm von Jessicas künstlicher Befruchtung erzählte. Geld stellte für Mitesh kein Hindernis dar, da er dank der Versicherungspolice seiner Frau fast $3 Millionen erhalten würde. Nach einem 2-wöchigen Prozess vor dem Royal Court of Justice in Den Haag wurde Mitesh des Mordes für schuldig befunden. Er wurde zu lebenslanger Haft mit einer Mindeststrafe von 30 Jahren verurteilt. Bei der Urteilsverkündung erklärte der Richter, dass der Mord an Jessica ein besonders brutaler Angriff auf eine ruhige und sanftmütige Frau gewesen sei, die trotz des Verhaltens ihres Mannes versucht habe, ihre Ehe zu retten und an diese geglaubt habe. Der Richter sagte Mitesh außerdem, dass er keine echte Reue in seinen Handlungen erkenne und dass dieser ausschließlich Mitleid mit sich selbst zeige. Jessicas Schwester erklärte, dass das Bewusstsein darüber, in welche Falle Mitesh Jessica bewusst gelockt hatte, der zerstörerischste Teil der gesamten Ereignisse gewesen sei. Zunächst hatte er ihre Liebe gewonnen, weil er jemanden brauchte, der ihm half, allen zu beweisen, dass er sich nicht von der Mehrheit unterschied und ein scheinbar normales Leben führte. Er benutzte Jessica, um seine Homosexualität zu verbergen, was letztlich zu ihrem Tod führte. Jessicas Ermordung und die Geschichte der häuslichen Gewalt, unter der sie über Jahre gelitten hatte, veranlassten die Middlesbrough Community Safety Partnership, einen Untersuchungsbericht anzufordern. Auf Anweisung des Innenministeriums forderten die Mitglieder der Partnerschaft eine Untersuchung der Wirksamkeit der Informationen, die den Bürgern in Fragen der häuslichen Gewalt zur Verfügung gestellt werden. In dem Antrag wurde darauf hingewiesen, dass Menschen die Möglichkeit haben müssen, auch anonym Alarm zu schlagen, wenn es um die Gefahr für ihr Leben oder die Sicherheit ihrer Angehörigen geht.
Dem Bericht zufolge sollten Familienangehörige, Freunde oder Kollegen, die über einzelne Hinweise auf das Leiden eines Opfers verfügen, diese weitergeben. Dies sollte auch dann geschehen, wenn die Anhaltspunkte auf den ersten Blick geringfügig erscheinen und es keine eindeutigen Gründe zur unmittelbaren Besorgnis gibt. Zusammengenommen können solche Meldungen Einfluss auf den Verlauf der Ereignisse nehmen und dazu beitragen, dass langanhaltende Misshandlungen, unter denen ein Opfer über Jahre leidet, ein Ende finden. In einem Bericht der Middlesbrough Community Safety Partnership kam man zu dem Schluss, dass Frauen, die häuslicher Gewalt ausgesetzt sind, häufiger unter psychischen Belastungen leiden. Gleichzeitig werden Frauen mit psychischen Problemen überdurchschnittlich oft erneut Opfer häuslicher Gewalt. Der Präsident der Middlesbrough Community Safety Partnership erklärte seinerseits, dass Jessica zwar keine Gewalt durch ihren Ehemann gemeldet habe, diese Geschichte jedoch eine eindringliche Warnung für alle sei. Nun müsse sowohl auf lokaler als auch auf nationaler Ebene noch viel getan werden, um Opfer häuslicher Gewalt besser zu unterstützen, insbesondere innerhalb schwarzer, asiatischer und anderer ethnischer Minderheitengruppen. Auch Jessicas Familie äußerte sich während des Urteilsverkündungsprozesses. Es wurde erklärt, dass solche erschütternden Taten weniger häufig wären, wenn Menschen ihre Augen öffnen, lernen würden, Fragen zu stellen und aufhörten, blind darauf zu vertrauen, dass alles in Ordnung sei. Was den Antrag der Middlesbrough Community Safety Partnership betrifft, so äußerte Jessicas Familie die Hoffnung, dass er dazu beitragen werde, unterschiedliche Formen und frühe Anzeichen von Gewalt besser zu erkennen und alle Hürden für Menschen abzubauen, die Hilfe suchen. Auch wenn die Verhandlung für sie ein äußerst schmerzhafter Prozess gewesen sei, habe sie dennoch jenen eine Stimme gegeben, die möglicherweise im Stillen leiden. Nach den Worten von Jessicas Familie sei ein weiterer Engel aus dem Leben geschieden. Die Welt stehe weiterhin am Abgrund. Die Familie erkannte, dass der Verlust von Jessica sie zutiefst erschüttert hatte, da der Mann, den sie in ihr Haus aufgenommen hatten und er versprochen hatte, für sie zu sorgen und sie zu beschützen, sie selbst verraten und ihr Leben genommen hatte. Laut einem Bericht der Middlesbrough Public Safety Association stellte Jessicas Ermordung eine Konfrontation mit tief verwurzelten kulturellen Vorstellungen von Sexualität in Indien dar. Für Mitesh war Homosexualität nie ein triftiger Grund für eine Trennung. Er zog es vor, seine Frau leiden zu lassen, um sein gesellschaftliches Ansehen zu wahren. Die indische Gesellschaft ist bis heute nicht vollständig bereit, die sexuelle Orientierung von Menschen aus der Gemeinschaft der Lesben, Schwulen, Bisexuellen, Transsexuellen und Transgender zu akzeptieren. Häufig sehen sich Betroffene mit Ausgrenzung, Einschüchterung oder familiärer Ablehnung konfrontiert. Um sozialer Stigmatisierung und Gewalt zu entgehen, verbergen manche ihre wahre Identität und gehen formelle Ehen ein, in denen ihnen emotionale und körperliche Nähe verwehrt bleibt. In besonders schweren Fällen ziehen sich Betroffene vollständig aus dem sozialen Leben zurück oder nehmen sich das Leben. Bis heute existieren in einigen konservativen Milieus Vorstellungen sogenannter korrigierender Maßnahmen, bei denen schwere Übergriffe als angebliches Mittel zur Veränderung der sexuellen Orientierung dargestellt werden. Vor 4 Jahrzehnten galten homosexuelle Menschen in Indien weithin als krankhaft und sogenannte Konversionstherapien wurden als vermeintliche Behandlung propagiert. Dabei kamen Methoden zum Einsatz, die darauf abzielten, durch Zwang und Abschreckung Verhaltensänderungen herbeizuführen. Stanley Kubricks Film A Clockwork Orange dient als eindrückliches Beispiel dafür, dass Eingriffe aus der Verhaltenspsychologie nicht in der Lage sind, das Wesen eines Menschen nachhaltig zu verändern, zumindest nicht in der Weise, wie es gesellschaftliche Erwartungen oft verlangen. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.